Ladies and gentlemen, hadibi sweetheart and etc. Magwawain kami ng aking favorite Mader. Here she is, parang Queen Elizabeth III. Ayan ang papalit ko sa akin. Ayan ang ate Carol ko. Oh, yeah. Nung nasa Vegas kami. Wala ba? Magpasok. Ayaw mo talaga. Hindi ka bawal ka. Bakit? Hindi kasi meron ako iniinom na gamot na hindi Aso na nga, ano siya. Marcos, Martin na probin. Ayaw mo lang open para maka-attend yung Akso. So, Mader, alika na, Mader. Cheers, Mader. Shlon siya. Cheers. Ay, wag. Bawal yung mga bata. Ay, hindi. Ibig sa si Jess, nag-customer din naman. So, second round ng aming tagay ni Mader. Marcos. Kokin yan, kokin. Marcos, kannst du für uns aufmachen? Ich glaube, das ist Korken. Kokin yan, hindi yan ano. Den, may Korken. Medyo kanina. Ibang na. Alles klar. So, second round, kami ni Mader. O, Mader. Gott. Du musst erstmal gucken, ob das... Okay. Inumin ko muna yung sa akin. Nandun. Ich bin auch ein paar Mal gewesen. Wir haben auch schon Hochzeit gefeiert. Ayan, second round na namin ng Mader ko. Alphonse, möchte auch probieren? Natürlich möchte ich Auto fahren. Aba, no pubiyan, ya? Mati glass Paul, no pubiyan. Erst mal probieren, ja? Und dann gucken wir mal, wie weit wir kommen. So. Schön, Mader. Wenn er sich dann am Mund leckt, dann war's gut. Oh, das riecht schon mal gut, oder? Fruchtig. Ganz anders als Merlot. Aber wenn du meine ehrliche Meinung hören möchtest, ich hätte den Merlot besser. Ja, beim Rotwein sind Franzosen immer schon besser drauf. Aber der schmeckt auch wohl. Das schmeckt wohl, aber er hat... No, wenn du besser ist, wenn du Merlot trinken, dann besser den ganzen Abend nur Merlot. Anderen Geschmack. Ist nicht süß, aber er hat seinen eigenen Geschmack. Ja, ist fruchtig. Ja, aber ich mag Merlot. Merlot ist so weich. So. Ne, Moderne? Das ist hier ein bisschen... Das ist ein bisschen anstrengend. Das ist ein bisschen anstrengend. Genießer. Ikaw, Mader, wenn du wählen musst, welche? Ich normalerweise trinke meistens immer Rotwein Merlot. Ich bleibe bei Merlot. Aber das ist ein guter Merlot gewesen, oder? Das war ein guter Kann Merlot. sein, ja. Aber so bei Bier genauso. Ja. Das hat ein bisschen so ein... Ja, wenn man bei dem Bier ist, was man ja so da gewöhnt, May pagkapait-pait siya na hindi ko maintindihan. gano'n man ang Italianis. Wo wir früher mit Mas masarap yung isa kanina. Masarap yung... French ba yan? Ay, ang Merlot French. Bagay yan. Ay, syempre. Merlot nga eh. Die Brauerei Parang Rode. prosecco. Ito naman ay Porca Bestia. Aber komisch. Uy, ang Porca Bestia. Italienisch auf Deutsch. Das ist so ein Scheiß. Ja, ich mach da gerne auch so Fassrode. Yung Merlot kasi ate, parang wala siyang kulay. Ano lang siya, grado. Beim Bundeswehr gewesen. Ito parang Rocky Road. Wo die haben die das ganze Bier gemacht. Nung moderno. Eh, sabi yung paborito Thailand ng kasi red wine. yung Ang French. Talagang French. Pero yung Merlot, ilang beses na ako talaga umiinom ng Merlot. Pero the best Merlot ever. I-ano natin, asan na yung bote? O i-ano natin, Mader. Pes doog, pagka may ganyan ang Mader, baka meron sa stroke man. marami namang. Yung may ganito o yung may ganyan. Kasi ang dami ng klase ng Merlot, Mader, ay ate. Patingin daw. 2023, yung may ganito, te, oh. Yung may ganyan. Ladies and gentlemen, bawal na daw magmadyong. Si Mader kasi ay na-in love na, oh. May wala kasing boyfriend. Yung aming Ang ganda ng Mader ko, oh. Sino ba kausap mo?
ano to, ipupost ko nga sa TikTok ko eh. So, Tapos ang ate Carol, nagpunta siya nung November ate, no? November nagpunta siya sa Las Vegas.